und natürlich sicher Richtung Tenerife. Später im Reiseflug melde ich mich noch mal ganz kurz mit ein paar Fluginformationen für Sie bezüglich Ankunftszeit und aktuelles Wetter. Für jetzt einen schönen Aufenthalt an Bord. A very good morning, ladies and gentlemen. We are from Lufthansa entire crew. Warm welcome on board this flight to Tenerife. I think we solved the problem now. We're ready to go. We bring you to Tenerife as fast as we can, but of course in a safe way. Later on during cruise flight, I'll give you some more information about the arrival time and the actual weather in Tenerife. For now, have a nice day on board. Thank you very much. Beträgt voraussichtlich 4 Stunden und 40 Minuten. Ihr Handgepäck muss jetzt sicher verstaut sein, ohne einen Gang oder Notausgang zu blockieren. Verstauen Sie Laptops ausgeschaltet im Handgepäck. Leichtere Geräte wie Mobiltelefone oder Tablets dürfen Sie gerne im Flugmodus benutzen. Bitte beachten Sie, dass derzeit auf allen Lufthansa-Flügen eine Maskentragepflicht besteht. Schneiden Sie sich jetzt bitte an und ziehen Sie Ihren Sitzgurt fest. Gemeinsam mit meinem Team wünsche ich Ihnen einen angenehmen Aufenthalt an Bord. Good afternoon, everybody. My name is Martin Verheyen. It's my pleasure to welcome you on our Lufthansa Starlight service to Tenerife. Today's flight time is expected to be 4 hours and 40 minutes. Kindly make sure that your hand luggage is safely stowed away and does not block an aisle or an emergency exit. Please switch off your laptop and place it in your hand luggage. You are welcome to use lighter devices such as mobile phones or tablets in flight mode. We wish to remind you that wearing a face mask is a mandatory requirement on all Lufthansa flights. Please fasten your seatbelts now and pull them tight. Together with my team, I wish you a very pleasant stay on board with us. Liebe Gäste, wir bitten um Ihre Aufmerksamkeit. Wir möchten Sie nun mit den Sicherheitsvorkehrungen dieses Flugzeugs vertraut machen. Dear guests, we would like to acquaint you with our safety procedures on this aircraft. Wir zeigen Ihnen jetzt, wie Sie Ihren Sitzgurt schließen und öffnen können. Your seatbelts can be fastened and unfastened like this. Sollte der Druck in der Kabine sinken, fallen automatisch Sauerstoffmasken aus der Kabinendecke. Ziehen Sie eine der Masken ganz zu sich herunter, um den Sauerstofffluss zu starten. Nehmen Sie sofort die Mund-Nase-Bedeckung ab. Drücken Sie sie dann auf Mund und Nase und streifen Sie das elastische Band über Ihren Kopf. Helfen Sie danach Kindern und Personen, die Hilfe benötigen. If there is a loss in cabin pressure, oxygen mask will automatically drop from the panel above you. Pull the mask down fully to start the flow of oxygen. Remove your protective face mask immediately. Cover your mouth and nose with the mask and secure it by pulling the elastic strap over your head. Then help any children and people who require assistance. Unter jedem Sitz ist eine Schwimmweste. Auf Anweisung der Crew ziehen Sie die Weste über den Kopf. Führen Sie den vorne angebrachten Gurt einmal um Ihre Hüfte und schließen Sie ihn. Ziehen Sie ihn dann fest. Unmittelbar bevor Sie das Flugzeug verlassen, ziehen Sie an dem roten Griff, um die Weste aufzublasen. Und wenn Sie das Flugzeug durch ein Notfenster verlassen, blasen Sie die Weste erst außerhalb auf. Falls erforderlich, benutzen Sie den roten Mundschlauch. Die Signallampe leuchtet bei Kontakt mit Wasser automatisch auf. There is a life vest under every seat. When instructed to do so by the crew, pull your life vest over your head. Pass the belt around your waist and fasten the clasp. Then pull the belt tight. Just before you leave the aircraft, pull the red tab to inflate the vest. If you leave the aircraft through an overwing exit, inflate the vest once you are outside the aircraft. If necessary, use the red tube. The signal lamp lights up automatically in contact with water. Bitte werfen Sie jetzt einen Blick in die Informationskarte mit allen Sicherheitshinweisen. Sie finden diese in Ihrer Sitztasche. Dort finden Sie auch die Anleitung zur Schutzhaltung, zu der Sie im Fall einer Notlandung aufgefordert werden könnten.
Lage der Notausgänge ein. Sie sind entsprechend gekennzeichnet und Leuchtstreifen im Boden zeigen Ihnen den Weg dorthin. Bitte beachten Sie, dass sich der nächstgelegene Notausgang auch hinter Ihnen befinden kann und bei einer Evakuierung lassen Sie Ihre Gepäckstücke zurück. Das Rauchen ist an Bord nicht erlaubt. Please have a look at the information card in the seat pocket in front of you, which explains the safety instructions. This card also includes an illustration of the safety position which you may have to adopt in the event of an emergency landing. Please take particular note of the location of the emergency exits. They are marked accordingly, and illuminated strips on the floor will guide you to these exits. Remember that your nearest exit may be located behind you. In the event of an evacuation, leave all personal belongings on board. Smoking is not permitted on board. Und bitte stellen Sie jetzt Ihre Rückenlehnen senkrecht, klappen Sie die Tische zurück und öffnen Sie die Sonnenblenden. Sie sind verpflichtet, den Hinweisschildern, Leuchtzeichen und Anweisungen der Crew Folge zu leisten. In preparation for takeoff, please ensure that your seat is in upright position, your tables are folded away, and your window shades are raised. You are required by law to observe all signs and to follow the instructions given by the crew.
this reason, you're required to fasten your seatbelt whenever you are seated. This also applies when the seatbelt signs are switched off. If you notice that an electronic device is damaged, overheats, or emits smoke, it is important that you contact a crew member immediately.